Konferenz nach Scharm El-Scheich, wo gerade US-Präsident Joe Biden vor die Presse getreten ist. Seine Ehre, ein weiteres Mal an der COP teilzunehmen. Er war bereits in Glasgow dabei. Das war vor einem Jahr. Er spricht darauf, er redet über den Feiertag, der in den USA abgehalten wird, in Erinnerung an den Ersten Weltkrieg, an die gefallenen Soldaten. I want to thank one proud American veteran, a lifelong public servant. Er wolle hier die Gelegenheit ergreifen, einem Veteranen besonders zu danken. John Kerry. John, your commitment, your passion, your diplomatic expertise have been absolutely critical. Er danke John Kerry für seinen diplomatischen Einsatz. I thank you, pal. I thank you for being my friend. Here in Egypt, the great pyramids and ancient artifacts stand as testament to millennia of human ingenuity. We see our mission to avert climate catastrophe. Die Mission der Teilnehmenden auf der Weltklimakonferenz besteht natürlich darin, die Treibhausgase zu reduzieren. Das sei eine historische Aufgabe. Die vergangenen 8 Jahre seien die wärmsten gewesen, seitdem es Wetteraufzeichnungen gibt. Hurricanes. Er spricht von weiteren extremen Wetterphänomenen. Die problematische Lage in Afrika, Hungernde. Meanwhile, the Niger River in West Africa, swollen because of more intense rainfall. Starke Regenfälle in Westafrika mit schlimmen Auswirkungen auf die Fischerei. 1,3 Millionen Menschen mehr sind Klimabinnenflüchtlinge. Die Klimakrise betreffe vor allen Dingen die Sicherheit der Menschen, die wirtschaftliche Sicherheit und sie betreffe natürlich das Leben des Planeten. Und man arbeitet daran, die Welt zu einer grüneren, zu einer sicheren und saubereren zu machen. Seine Regierung setze sich in der Klimakrise ein, zu Hause und in der Welt. Man sei umgehend dem Pariser Abkommen beigetreten, aus das sein Vorgänger Donald Trump ausgestiegen war. We established major economies forum to spur countries around the world to raise their climate ambitions. Und man habe andere Länder dazu aufgefordert, ihren Einsatz zu erhöhen im Kampf gegen den Klimawandel. Over the past 2 years, the United States has delivered unprecedented progress at home. Man habe in den letzten 2 Jahren große Fortschritte in den USA erzielt. We're making our power grid better able to transmit clean energy, expanding public transit and rail. Der Schienenverkehr sei ausgebaut worden. Und in diesem Sommer habe der Kongress ein Gesetz verabschiedet für das wichtigste Klimagesetz, und zwar
den Inflation Reduction Act, der ist in diesem Sommer durch den Kongress, hat die Hürde des Kongresses genommen. 368 Milliarden Dollar, um grüne Energie, saubere Energie zu fördern. Solarenergie, sustainable aviation fuels, more efficient electrified buildings, cleaner industrial processes and manufacturing, eine sauberere Industrie, agriculture and forestry and more. eine grünere Look, our Department of Energy Landwirtschaft. estimates that the new law will reduce emissions in the United States by about 1 billion tons in 2030. While unleashing a new era of clean energy powered economic growth. Spricht nun einfach die ganzen Punkte an, die ganzen Aktivitäten, die seitdem er an der Macht ist in den USA unternommen wurden, um nicht nur in den USA, sondern eben weltweit sauberere Energien und eine sauberere Industrie zu fördern. Accelerate decarbonation beyond our borders. In fact, the International Energy Agency recently concluded that our significant climate investment will, quote, help turbocharge turbocharge the emerging global clean energy economy. I was reading their quote, sorry. Er entschuldigt sich hier, weil er einige Probleme hat, die richtigen Worte zu finden, und er leide an einer Erkältung. To rally the world in phasing down the production and consumption of HFCs, greenhouse gases. Treibhausgase sollten reduziert werden. Und gerade gestern habe our major federal suppliers disclose their emissions and climate risk and set targets for themselves that are aligned with the Paris Agreement. Hätten sich die US-Zulieferer geeinigt, with more than $650 billion in spending last year, the United States government is putting our money where our mouth is to strengthen accountability for climate risk and resilience. Er geht auf die ganzen wirtschaftlichen Schritte der USA ein, das Geld, das seine Regierung in die Bekämpfung des Klimawandels gesteckt hat im vergangenen Jahr. Er nutzt diesen Auftritt in Ägypten auch dafür, um Werbung für sich zu machen. Vor wenigen Tagen hat es Kongresswahlen in den USA gegeben. In einigen US-Bundesstaaten ist das Ergebnis noch unklar. 50 to 52% below 2005 levels by 2005 levels by 2030. Let me just take a moment to emphasize how meaningful it is that I can say that. Ich finde diese Ankündigung sehr bedeutsam. The United States Senate way back in 1986, 36 years ago. Vor 36 Jahren habe er bereits sich für den Klimaschutz engagiert, und heute könne er dank seiner Regierung sagen, dass die USA ihre Ziele bis 2030, ihre Klimaziele bis 2030 erfüllt haben werden. Man nehme große Fortschritte wahr im Kampf gegen eine sogenannte Klimahölle. Er kommt noch einmal auf die Wetterextreme zu sprechen, die vor allen Dingen die Länder treffen, die die wenigsten Ressourcen haben, um sie abzuwenden und die Bevölkerung zu schützen.
That's why the Fund Emergency Plan for Adaptation and Resilience, PREPARE we call it, to help more than 500 million people in developing countries respond to climate change. We're already requested more than $2 billion for the PREPARE this year. I'm going to fight to see that this and our other climate objectives are fully funded. Today, wolle heute we're announcing more than $150 million in mehr als 150 Millionen Dollar und Initiativen ankündigen, für Afrika ankündigen. Effort that Egypt and the United States launched together in June. This includes support. Er möchte Frühwarnsysteme unterstützen, providing disaster risk protection, strengthening food security, Wetterextreme, die Auswirkungen von Wetterextremen abzufedern, ein neues Trainingscenter in Ägypten unterstützen. Kritiker werfen den USA vor, mit diesen Initiativen werfen ihnen Greenwashing vor, denn durch diese Initiativen, die in Afrika unterstützt werden, wollten die USA von ihren eigenen Verpflichtungen ablenken, nämlich die eigenen Treibhausgase drastisch zu senken. Die USA sind der größte Ölproduzent der Welt. Folks, we're also supporting the Global Shield, a G7 initiative to better protect vulnerable countries. Und die USA unterstützten ebenfalls das G7-Schutzschild, um ärmere Länder zu schützen. Vor allem was Klimaprobleme betreffe. Die Menschen, die arbeitende Bevölkerung sollten unterstützt werden. And the government of Angola to invest $2 billion building new solar projects in Angola. In Angola zum Beispiel, darauf kommt er nun zu sprechen, werde die Regierung 2 Milliarden Dollar einsetzen, um die Solarenergie auszubauen. Inclusive economic growth and leaving no one behind as we implement the Sustainable Development Goals. Und man wolle an den Klimazielen festhalten. The interconnected challenges we face can feel all-consuming. The upheaval we're seeing around the world, especially Russia's brutal attack against Ukraine. Nun kommt er auf den russischen Angriffskrieg in der Ukraine zu sprechen, der die Energiepreise in die Höhe treibe, wodurch die globale Inflation angekurbelt werde. Und der russische Krieg unterstütze nur oder sorge nur dafür, dass man die Anstrengungen verdoppeln müsse, um die Klimaziele zu erreichen. Und jede Nation profitiere am Ende von saubererer Energie. Ein Land, eine Nation dürfe nicht mehr Energie als Mittel benutzen, um andere Menschen zu erpressen. Let's build on our global climate progress, raising both our ambitions and the speed of our efforts. Man müsse seine Anstrengungen verdoppeln. Die Wissenschaft spreche klare Worte. Und deswegen wolle die USA die Staaten der Welt um sich herum versammeln, um die Klimaziele durchzusetzen. Jetzt kommt er auf das Methan zu sprechen. Die USA, die Europäische Union, Japan und Kanada und andere Partner hatten sich auf der Weltklimakonferenz in Ägypten bereits dazu verpflichtet, den Ausstoß von Treibhausgasen bei der Öl- und Gasförderung dramatisch zu reduzieren. Das gaben die beteiligten Staaten vor der Rede des US-Präsidenten bekannt.
Dabei geht es besonders um Methan. Today, we're releasing an updated Methane Emissions Reduction Act plan, which lays out how the United States is meeting the pledge. Reduziert werden soll unter anderem das bisher routinemäßige Abfackeln. Auch Lecks in den Förder- und Produktionsanlagen sollen aufgespürt und gestoppt werden. Ziel sei es, auf diese Weise die Erderhitzung bis Mitte des Jahrhunderts um 1/10 Grad abzumildern. Including a new proposal from our Environmental Protection Agency to strengthen standards on methane across sectors, especially from super emitters, to make sure it's not released into communities impacting on public health. All told, these steps will reduce U.S. methane emissions from covered sources by 87% below the levels of 2005 by 2030. Folks, another game changer. Spricht hier von einem sogenannten Game Changer. Congo Basin's forests and peatlands here in Africa, or the Amazon Basin in South America, or forest, wetlands, grasslands in the United States. Preserving nature is one of the most impactful climate solutions we have. Some that indigenous people who have communities have known and been the stewards of these efforts for a long time and generations. Präsident Biden kämpft in den vergangenen 12 Monaten dafür, dass seine Klimapläne im Kongress überhaupt durchkamen. Und im Sommer hatte er es nach endlosen Querelen auch endlich geschafft. Da brachte die US-Regierung das größte Klima-Investitionspaket der Geschichte des Landes durch. Rund 370 Milliarden Dollar will die Regierung in die Energiesicherheit und in Klimaschutzprogramme stecken. And those who are able should be chipping in to help those countries, in fact, preserve those great forests. Die afrikanischen Länder hatten große Erwartungen an den Besuch von Joe Biden. Das betrifft vor allen Dingen die Hilfen für ärmere Länder. Der faire Anteil der USA an den Klimahilfen für arme Länder wäre rund 40 Milliarden Dollar pro Jahr. Bisher fließen aber nur rund 8 Milliarden. So together with Norway, the United States has launched the Green Shipping Challenge. During this COP, we've seen dozens of commitments from governments as well as ports and private companies. Und es gibt ein weiteres umstrittenes Thema auf diesem Weltklimagipfel, und zwar Loss and Damage, also Verluste und Schäden. If we can accelerate actions on these game changers, we can reach our goal. Während Joe Biden also ein sehr positives Bild malt, was die Unterstützung der USA betrifft. At this gathering, we must renew and raise our climate ambitions. The United States is active. Traditionell sind die USA bei der Frage von Klimareparationen extrem vorsichtig. Er spricht hier nun die Hilfe an Entwicklungsländer an in seiner Rede. If countries can finance coal in developing countries, there's no reason why we can't finance clean energy in development. Er sagt nun hier, wenn Regierungen Kohleförderung in Entwicklungsländern unterstützen könnten, könnte man genauso gut grüne Energieprojekte in Entwicklungsländern unterstützen. This package will enable Egypt to deploy 10 gigawatts of renewable energy by 2030 while bringing offline 5 gigawatts of inefficient gas-powered facilities, reducing emissions in Egypt and power sector by 10%. Will also work with Egypt to capture nearly 14 billion cubic meters of natural gas. Er geht nun hier sehr stark ins Detail, was die Hilfen der USA betrifft. And submitting enhanced national determination contributions. If we're going to win this fight,
every major emitter nation needs to align with a 1.5. Das Bündnis der USA, der Europäischen Union, von Japan, Kanada, zu dem aber auch Norwegen, Großbritannien, Singapur gehören, betont die Notwendigkeit, den Übergang zu einer sauberen Energieerzeugung zu beschleunigen. Eine Abhängigkeit von fossilen Energieträgern wie Öl, Gas und Kohle mache die Staaten verletzlich für Marktschwankungen und geopolitische Herausforderungen. So hieß es in Hinblick auf den Krieg in der Ukraine. To reestablish the United States as a trustworthy, committed global leader on climate. As I stand here before you, we've taken enormous strides to achieve that. Hier wird die Rede gerade von Demonstranten unterbrochen. Überhaupt gab es in Scharm El-Scheich einige, das ist der Ort in Ägypten, wo die Weltklimakonferenz stattfindet, mehrere Demonstrationen. Es wurde mehr Einsatz der USA gefordert. In der ägyptischen Hauptstadt ist das Sicherheitsaufgebot an ägyptischen Polizisten stark angehoben. Es hatte nämlich vorher in den sozialen Medien einen Aufruf zu Demonstrationen am 11.11., also heute an diesem Freitag gegeben, auf dem Tahrirplatz, der uns bereits aus der Geschichte von 2011 bekannt ist, wo für den arabischen Frühling demonstriert wurde. Es traute sich jedoch keiner der Demonstranten tatsächlich auf den Tahrirplatz. Wie gesagt, das Polizeiaufgebot war hoch, es wurden Straßen abgesperrt. Im Vorfeld hatte die Polizei aber auch viele Aktivisten festgenommen. Take the future in our hands and make the world we wish to see, that we know we need. A planet preserved for generations to come. An economy powered by clean, diversified, secure energy sources. Biden wirbt hier wortreich für den Kampf gegen den Klimawandel. Man müsse sein Schicksal, das Schicksal des Planeten in die Hand nehmen, um den Planeten für die Kinder zu sichern. Man könne es zusammen schaffen. Und nun dankte er den Anwesenden für ihre Unterstützung. Standing Ovations. Biden, der sichtlich geschwächt wirkte, was er auf eine Erkältung schob, verlässt den Raum. Und die USA kündigten an, deutlich mehr im Kampf gegen den Klimawandel zu unternehmen. Wir halten Sie hier weiter auf dem Laufenden.